Um eine dreidimensionale Applikation zu erstellen, brauchen wir einen dreidimensionalen Stoff. Den können wir uns selber arbeiten. Einmal aus Kreativvlies und zusätzlich benötigen wir noch Fliesofix. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke und wir arbeiten heute unseren dreidimensionalen Stoff. Meine dreidimensionalen Stoffe möchte ich nun erst einmal vorbereiten. Hier ist mein Igel und ich brauche unterschiedliche Stofffarben. Mein Stoff hat ein Muster, das ist schon so ein bisschen gestrichelt gearbeitet, mit einem Längsverlauf. Diesen Längsverlauf möchte ich auch später beibehalten. Ich brauche ihn einmal in sehr hell. Die Stoffstücke, die ich mir vorbereite, müssen groß genug sein. Das heißt, ich schneide mir für diesen unteren Igelkörper ein großzügiges Stück Stoff. Ich hoffe, das reicht. Und für den oberen Igelkörper schneide ich mir noch einmal ein großzügiges Stück Stoff aus. Mein Stoffstück lege ich mit der linken Seite nach oben und ich lege 2 Lagen Fliesofix auf meinen Stoff. 2 Lagen ohne Trägerpapier. Einmal. Zweimal. Auf diese Lagen kommt nun mein Kreativvlies. So, mein Kreativvlies löst sich später auf. Da gibt es jetzt also kein Rechts und kein Links. Es gibt nur einen obendrauf. Das ist mein vorbereitetes Patch. Ich stecke das einmal fest, damit mir der Stoff darunter nachher nicht verrutscht. Einmal kontrollieren. Die gleiche Art von Sandwich bereiten wir noch einmal mit dem hellen Stoff vor. Das Kreativvlies ist von Flieseline. Das ist das Kreativvlies und hier steht die Anwendung, die wir gerade umsetzen, aufgeschrieben. Zuerst besticken wir unsere Stacheln. Das wird die Stachelseite. Wir legen sie mit dem Vlies, nein, mag ich eigentlich nicht. Ich drehe das Ganze um. In der Beschreibung steht mit dem Vlies nach oben. Ich habe aber keine aufgezeichnete Seite, also drehe ich das Ganze um. Mein Stoff hat eine Musterrichtung. Dieser Richtung folge ich, wenn ich nun meine Stacheln einarbeite. Das ist schon ein bisschen stickiger, als wenn ich den Stoff oben hätte. Ich probiere es einfach aus. Ich vernähe 3-mal auf der Stelle oder auch ein bisschen öfter und die Nadel bleibt im Stoff. Und nun möchte ich Zacken nähen. Zacken, die immer ein bisschen einen Rundbogen haben, damit ich das Ganze später als Thema ansetzen kann. Das heißt, ich quilte und quilte zurück. Das ist, was ich machen möchte. Das Ganze schiebt sich so mit dieser Seite nach unten nicht ganz so gut und ich habe hier auch noch nichts zu greifen. Also locker drauf los. Also ich versuche gar nicht besonders ordentlich zu werden. Ich versuche lediglich ein bisschen eine Idee von Zacken zu bekommen. Alles andere interessiert mich nicht.
Fertig ist mein erstes Patch. Und hier wird nun ein weiches Thema mit Schlingen gebildet, die immer in diese Richtung laufen, die eher schräg nach unten laufen. So, die Schlingen dürfen sich ruhig kreuzen. Und jetzt beginnt der magische Teil. In der Beschreibung steht, das Ganze wird auf der Fließseite schwebend eingedampft. Also bitte. Ich denke, das wird ein sehr kleiner Igel. So, das Ganze, lese ich gerade, soll von beiden Seiten gedampft werden. Das lässt man trocknen. So schaut das ganze Ergebnis jetzt aus. Und diese sich wellende Fließschicht, die löst sich auf und diese doppelte Fliesofix-Schicht hält das Ganze in Form. Also Wassermarsch. Wenn sich das anfängt aufzulösen, dann seht ihr hier, das Ganze sieht auch ein bisschen wie Gelee aus. Und der Wasserstrahl spült das einfach nach und nach ab. Spült so ein bisschen mit den Fingern nach. Wenn sich das Ganze noch Gelee-artig anfühlt, dann habt ihr davon noch Rückstände auf eurem Stoff, dann spült ihr das einfach weiter ab. Mir gefallen meine beiden fertig vorbereiteten Stoffe sehr gut und daraus möchte ich nun meinen Igel arbeiten. Unser Stoff ist vorbereitet und in der nächsten Woche können wir gemeinsam unsere Igel-Applikation arbeiten, wenn ihr Lust dazu habt. Ich hoffe, euch hat diese Folge gefallen und wir sehen uns in der kommenden Woche wieder. Bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert. Einfach weiter quilten und patchen. Bis nächsten Samstag. Tschüss.